You know what I'm saying? I have to catch it, it's gonna be sideways, it's gonna look perfect. Can you put a pop two holes right here? It's kinda hectic. Guess what we have to do? Here at the Lyricist Lounge Album Release Party, Volume 1. Distributed by Open Mic Rockus. First single Body Rock by Q-Tip Most F and Tag. Plug, plug, but chug. Some of my friends that I rhyme with Punchline and Words. Punchline and Words sind Freunde von mir, mit denen ich auch reime. Sie sind auch auf dem Lyricist Lounge Album. Und immer wenn sie irgendwo auftreten, holen sie mich auf die Bühne. Ich mag das Publikum der Lyricist Lounge, denn das ist die wahre Hip-Hop-Szene. Die Leute hören zu, was du zu sagen hast und scheren sich nicht um den Hype. Es ist ein wirklich gutes Publikum. Viele Leute sagen, dass meine Reime sehr wütend klingen, dass eine Menge Aggressivität in mir steckt. Und sie vergleichen mich mit männlichen MCs. Ich hacke auf allem und jedem rum, manchmal mit vertrackten Reimen, damit die Leute nachdenken müssen. Ich kann mich nicht denken. Auf der Bühne will ich mich zu Hause fühlen. Ich muss ganz sich selbst sein, um eine gute Show voller Energie zu liefern. Im Moment habe ich noch Lampenfieber, denn ich stehe ja erst am Anfang. Aber irgendwann will ich auf die Bühne steigen und schier platzen vor Energie, wie Buster Rhymes. Ich will den Leuten die Reime nur so um die Ohren schleudern, dass es sie umhaut. Und ich will wirklich entertainen und haben die Crowd. Weil sie kommen zu sehen, und sie schauen, und sie warten, und sie warten, und sie warten, um sie zu amazen. Und ich will da up da und einfach, um die Crowd zu haben, und sie geben sie alles, was ich habe. Yo, yo, J-Dole, wie y'all feeling tonight? Check it out! My perception of the world has dramatically switched Cause I'm 60% man, 40% bitch Every rise to the top, like Carmen, you cop All you MCs for, like last week's stock Use my words like they written in stone My kitten got you sittin' at home While I roam, sittin' on Chrome Illegal like a cellophone Not rule of masses Shinin' so bright, you need glasses Eyes, watch my asses It's official, the whistles Bet you harder than a missile Wanna grab your pistol and slide it in my tissue As if it can't happen I'm livin' for rappin' Tougher than leather, but smoother than satin' Jane Doe, 150 plus one proof I just produced You stand loose Who don't wanna battle Bring the mic and I'ma find ya Mutilate your words and slap your back Inside your mind's vagina Peace Yo, you're looking out Little Mrs. Lounge Yo, by the album Yo, watch yo You can't punch it, Jane on the drive album You know what I'm saying Big up to Little Mrs. Lounge Obwohl Frauen immer bekannter werden Haben sie sich noch nicht etabliert Wir werden zwar immer mehr Doch es wird noch einige Zeit dauern Bis wir die entsprechende Anerkennung finden Und auf den Titelseiten der Magazine landen A few more years Before we get the respect And get the magazine covers And get, you know, a lot of stuff I think it's gonna take a lot more time